angefangen wir von alles mit der Freibeeren. Die Passion für eine Kamera an der Grab zu holen, etwas da mal da umzustellen, war schon immer da. Und ich da immer realisiert, wow, man kann ich so verdingen. Und das war so ein bisschen ein life-changing Moment. Letztes wo ich zu LA war ich auf einem Fotoshoot mit Kim Kardashian. Das ist ein Esprit und das Leute, das alles ist machbar. Wenn du siehst, okay, ich will dann das machen, das nicht, nee, das geht nicht, das ist da, wie machen wir das? Diese Podcast wird euch präsentiert mit der freundlichen Unterstützung von Access von der Spurkäse. Willkommen zurück bei der Gölle Froh, dem Nummer 1 Podcast zu Lützeburg. Mein Name ist Tom Bussler und ich bin heute Mann. Philipp Biberich an heute mal die ganz große Eier bei uns zu tun. Den Nicolas Harvey. War extra neue Schuhe kaufen für bei uns zu kommen. Ja. Ein ganz große Eier. Ich habe schon also gesehen. Ja, nee, weil am Rand da gehen sie immer so schnell knaschig. Ja, müsste weiß Schuhe und Waschmaschine. Also so ein bisschen peinlich, mich gehen sie von mir Mom. Und ich weiß dann. Ich meine, seit von Waschmaschine, das geht gut am Anfang. Ich habe mal einen Trick gelernt. Du kannst einfach mit der Strecke raushängen aus der Waschmaschine. Weil okay. Sonst drehen sie die ganze Zeit mal und dann gehen sie bis Futti. Wenn du einfach mit der Strecke raushängst, dann gehen sie gewaschen, aber sie gehen nicht so. Okay, gut. Ja, effektiv, Streckle muss ich raushören, das sind schon. Ich meine, so ein Format dran. Ja. Boah, es sind keine Expert, keine Falschtipps. Das Episode geht schon. Nee, was musst du alles? Willst du eigentlich ganz kurz zu, weil du musst viele Sachen, viele verschiedene Szenen. Ja, die meisten Leute kennen mich wahrscheinlich durch HW Films. Da gibt auch HW Films, wo ich eine Chance habe, nicht auszuschwätzen. Also, viele Leute wissen, ob es HW, Have, mit das Anfang, wenn es mein Nonum heißt, HW Films, und das ist meine Hauptpublikation. Da mache ich schon seit ein bisschen mehr wie 6 Jahren. Das heißt, was machen wir? Wir machen Aftermovie, wir machen Commercials, wir machen so ziemlich alles, was ein Video braucht, ja, da sind wir da. Und ja, apart von dem habe ich dann auch ein paar andere kleine Projekte gefangen. Unter anderem den Sunset Cinema. Das sind Open-Air-Kinoen, die wir den Sommer organisieren. Das ist eben ganz viel, aber ich denke dann halt zu Lützeburg nicht immer so ganz einfach machen wir da. Ja. Und ja, apart von dem sind wir auch noch bei Ultraschall Kollektiv. Dabei, das ist auch wahrscheinlich viele Leute bekannt, wo wir Events organisieren. Ich habe zwischendurch auch etwas angefangen, das wird WR-Land geheischt, wo wir eben mit Virtual Reality Expo gemacht haben, mit der Stunde, wo wir mal was Mann gemacht, wenn es Covid und alles war einfach extrem. Wie hast du da angefangen? Da können wir noch mehr drüber schwätzen. Das war 2018, meine ich. Mit das geht aber nochmal, oder? Es geht noch, das ist noch so ein bisschen da. Okay. Ich will nicht ganz begrüben, aber ja, wir haben einfach durch Covid, das ist da einfach noch komplett zurückgegangen. Und ja, vielmehr waren du noch mehr gefreut, weil Leute präsent sind. Und ja, haben wir das gemacht. Da kommen wir fangen ein an für mit HW Films. Ja. Das waren Leute, die das voll ausgeschaut haben. Ja, oft. Also, ich meine, wenn ich mich schon nicht kenne oder mein Nonum den auch von HW ausgeschwart wird, dann meinen Leute natürlich für have, eben wie am Englisch, to have, ja. Have Films. Auch nicht schlecht. Ja. Have Films. Ja, also, ich habe mich schon nie gestört, das war eine Interpretationssache. Ja. Das müssen wir am Axon machen. Ja, mir hat dir nicht so gefallen. Ja. Aber wie hat das genau angefangen? Was war dein erstes Projekt oder wie kommst du auf die Idee? Ja, also heute kann ich so, ich meine bei Lumi, so mit Corporate Klima so nicht mehr. Angefangen wir von alles mit den Freibeeren. Mit den Freibeeren, also Passion hatte ich schon mal lang, aber wo ich die Age gemerkt habe, okay, das ist am Anfang etwas, das bei den Leuten gut kennt, das ist für ich Freibeere von unseren Premieren und Deuxièmen gefilmt und ja, das ist mega gut gekommen, weil zu dem Zeitpunkt fix quasi die ersten Aftermovies, die so gesehen hat, wo sie es waren, nicht vielleicht schon Tomorrowland Aftermovies, mehr laufen und dann im Freibeer, weil du nicht gewinnt, ein Aftermovie zu haben, der noch neuer. Flott zu gucken war. Auf wie war hast du den gefilmt? Also wie was, also so für den Kollegen. Ja, genau. Das war das schon immer lo und ich extrem Spaß daran.
mein Kollegen oder Leute die ich kennen zu begleden wann etwas cooles machen weil das war zu dem Zeitpunkt eben Freibeeren das eben lo wo ich dann mal einem Debbie an Indien gehen oder am Scott zu Dubai oder ja andere Projekte okay, was immer schon im Film interessiert also ja also Filmen hört mich schon immer passioniert also ich meine schon der Primärschule und schon viel Menge Klasse gemacht die Passion für eine Kamera an der Grab zu holen bist du mal da unzustellen war schon immer do mir schnell lang gebraucht hier zu realisieren dass ich auch mal Kind zu verdenken du realisiert ja das war so ein bisschen den gleichen Zeitpunkt wie ich die Freiberger gefilmt tun wo ich gemerkt tun okay also das könnte schon gut tun ich dann was war Besitzer von den Booten oder so gefroht willst das nicht der Restaurant Filme kommen oder so an klar du nicht da immer realisiert wow man kann ich so verdenken und das war so ein bisschen ein life-changing Moment war ja ich meine die echt Gas das war okay frei das war Trou du vin zu Remisch komplett random nee das hört man aber und das ist immer also das war vielleicht nur kleine Projekt aber für euch schon etwas riesiges Großes mehr als du nur dir abgemacht für dabei auch Menschen zu kommen die dann aber als gefroht für in Europa hier Kursen zu filmen auch von teils mit Klangsache sind also immer cool was hast du vom Material gehabt also was hast du am Anfang mit dem also heute Tags ja schmengen ich hat direkt neu von geholt mit Demos hatte mir du so ein kennen irgendwie als Passion aber sie kommen Mann die als Präkaution von dir immer hier kann er gefilmt an ihrer ja für zum Schluss von all Jahr den älteren kleine Film zu gehen war mega süß ist an du eben dem immer bisschen bei gesagt schon nur geguckt dann du durch dass die Passion kommen und du fährt auch die Kamera an den stand den nächsten Projekten geholt auch für Freibeeren das gangen ja nur wie ich voll wie professionell gehen war mein Pap ja ich kaufe eine Kamera an der Kondition dass du studieren gehst okay. Ja du du hat eng Sony A7 dat war die rauskom war doch eng super Kamera war schmeg hat all together für 4.000 €. Ja Dich fir mcht déi Zeit war dat schon der größten Invest also ein Invest den mein Pap mis mat machen ja den Zukunft verkauf ja aber nimmer fir 2 Mains wann du schon okay dat net op du nie ja nee du wat fir mech klar wahrscheinlich die Feder man schön effektiv du warst 2 Main op der Uni se war Uni Alu okay ja okay das ist ja schon wirklich so richtig so ja also ja war eben weil mein Papa immer ein großes Influence auf mich hat hier so ja geht raus studieren das hilft der Leben lang also okay das ja probieren wir schon nicht zu gehen mit mich einfach null interessiert ich meine ich habe eben rund Firma die lös immer besser also immer mit Großkinder von der Projekten hier der Tisch war extrem schwer sich darüber zu konzentrieren und schon wirklich großen Respekt für all den Leute die das durchgezogen haben. Auch war es schwer die Entscheidung zu treffen okay ich fokussiere mich komplett auf Mengen 10 ich mache nicht den traditionellen Weg wie alle Lützebäuer Uni schaffe ja es war klar Angst dabei mehr war zu dem Zeit am Anfang war ich mal sicher werde ich eigentlich von der Lehre können mir schnell mehr realisiert dass das wirklich aus werde ich gerne machen auch noch von der Stimme oder vielleicht keine Millionen von Dingen sind nicht glücklich du findest einfach ein bisschen mit dem Motto angefangen ja las geht schon schief ist das Alter war noch chill bei meinem Papa wie ich am Anfang so der Moment am Anfang nicht ganz klar wann dein 17 Jahre Beruf da seht ja ich streng Film an ich verdenke mein Geld dann aus den so weil du weißt ja von Demos wusste sicher nicht so aus der du wirklich ein 10 ein Karriere kann da so bauen oder aus der für 2-3 Jahre cool so pro kleinen Filmer zu drehen genau Taschengeld dat war bei mir eng lang froh und schmengen du nicht mal recht für 3 Jahre also man du wirklich klar gehen okay ist wirklich Business den ich kann abbauen wo ich kann wirklich Geld verdenken an davon kalieren dat war für 3-4 Jahre noch so eng
wo ich mir nicht ganz sicher war, weil das sicher Durchgänge für über Runden zu kommen. Ich meine, ich habe ein bisschen Dünnisleben gelebt, eben weil ich Freizeit hat, konnte ich dann Kollege besichtigen auf Dunien und dann eben ein bisschen da Matt kriegen. Aber ja, das ist eben recht für 3-4 Jahre, wo ich mal wirklich du realisiert habe, okay. Und wie war das mit deinem Bruder? Weil die sieht ja, wo dir die Firma zu zwei, oder wie? Ja, also wir haben zusammen nur gefangen und das war eine super Experienz. Ich meine, wenn man gut mit seinem Bruder versteht und das ist eine Vertrauensperson und ja. Und das war vom Anfang an eine flotte Erfahrung, mir super Mané geschafft. Wie gesagt, mein Bruder hat 16 Jahre, ich hatte 17, sind wir für Ironman durch Europa gereist und haben die Aftermovies gemacht. Ja, das war wirklich wie cool war den Job dann? Ma eben durch die Route du Vin ja, du eben in einem Gesicht stehen den Aftermovie von Lützeburg möchte, weil mir die gemacht haben und eben noch durch den Triathlon, weil wir beide am Kader waren, wo wir den Kontakt gekriegt und sind einfach mal zu 2 Jungen vertraut. Also, hat ihr dann noch schon so Drohnen? Also? Ja, okay. Und das war auch etwas, weil das am Anfang extrem geholfen hat. Dass dem Moment von mir gefangen sind, kannst du bemol und einer Drohnenflyer, wo du für Drohnen eine riesen Equipe gebraucht hast, oder du... Helikopter. Ja, nee, das ist wirklich so. Ja, also du warst noch wirklich immer auf dezidiert, will man einen Helikopter oder ruft mal eine Equipe von 3 Leuten, die einen Drohnen kann steuern. Du hast eben die chinesische Firma DJI auf den Markt kommen, die wirklich Drohnen konzipiert hat, wo du als Empfang, der gar keine Ahnung hat, mit einer Drohne fliegen. Ja. Und das hat alles mehr geholfen. Mein Bruder als mit der Drohne geflogen und ja, ich bin eben nicht für mich für die Bodenkamera zuständig und ja, so ist das abgedealt. Ja, dann nur als mein Bruder aber war Team aber ein bisschen zu viel gehen. Ich wollte studieren gehen, weil ich noch respektiert habe und ja, du nicht am Anfang selber weitergemacht. Und ja, ich meine aber nur, wenn mein Bruder sein Studium fertig ist, das nicht motiviert, was trägt. Bei ihm hilft aber noch. Ihm hilft noch ganz viel. Also bei HW Films lob Inselprojekt mit zum Beispiel das Sunset Cinema am Sommer, den stehen am von größten Deals. Und das ist nicht mehr den Bystander. Ja. Was wird studiert? Dort? Nee, heute Geo, also studieren immer Geo im Moment, ja. Okay. Ja, ich hatte ihn bei einem Shoot von meiner Freundin gemacht, wo er gefilmt. Und da war ich so, ja, wenn ihr invitierst, den Nikola, also ich kann auch mitkommen, weil ich so, nein, Nikola muss das. Ja, hinaus eben du immer lieber ein bisschen am Background. Und ja, wie gesagt, hinaus wird auch, wo ich schon jung war, das ganz angefangen, weil hier nach mir steckt mir jung und das war auch vielleicht kannst du dann relativ viel jeweils auch komplett verstehen. Und ja, das ist nicht alle Menschen sagen, für wirklich so frei so gepusht zu gehen. Und, ja. Warst du ganz allein Inhaber von deiner Firma oder dein Bruder eben noch oder nach anderen? Nee, ich bin am Anfang, ja. Okay, cool. Ja. Und du bist Employee? Schon, ja, schnell in am Anfang mein Mutter bist da, also das, wir sind wirklich eine super Equipe, seit diesem Jahr haben wir 2 Mutter bist da, der Steve und der Erik, und ja, das war am Anfang eine ganz schwere Entscheidung für mich, für zu sagen, stellst den an oder müsstest weiter auf den Cap, weil wenn du selber auf dich schaffst, das ist alles für dich und du musst dann nicht alle meine Sachen bezahlen. Ich bin aber extrem froh, den Schritt gemacht zu haben, weil es hält extrem viel Arbeit aber trotzdem auf und ja, du kannst dann Recherche machen, andere Projekte in der Tisch, ja. Du musst mehr so Konzepte ausschaffen, so Sachen? Genau, also meine Rolle hat sich am Anfang besser vom Kreativen auf den mehr so in dem Management Deel verloren, weil für drüben ja alles gemacht. Hallo, als mein Job aber größtenteils mehr ja, zu managen, noch Klienten zu sichern. Das ist wirklich Businessman. Ja. Macht das Spaß? Macht mir schon Spaß, mehr aber die kreativen Aspekte, die vermissen ich aber schon. So, war klar, aber wenn es um größere Konzepte geht, da sind ich natürlich auch. Kommen Klienten immer mit Ideen euch oder kommen diese mal davon? Gott sei Dank, es hat immer ein bisschen so hängt davon auf. Also, das ist immer schwer, wenn ein Klient mal seine Idee hinkommt und dann musst du einfach das machen, was du willst. Ich meine, wir haben eine Chance, dass wir zum Beispiel, wenn wir eben angefangen haben, mehr Werbungen zu drehen, wo wir einfach ein bisschen freies Spiel vom Klient kriegen. Ich meine, wir haben ein paar Sachen für Mehrwert gemacht, wo wir ganz gut Zusammenarbeit tun, wo die also ein bisschen so, ja, wir haben das und das, aber sie lassen alles freie Hand.
was wir machen. Und ja, das tut mir gerne. Wir sind am Anfang eine Videoproduktionsagence, mehr aber da gehen wir ein bisschen zur Creative Agency, weil ja, wir mussten aber ein Konzept abkommen, weil wir wissen, wie es nur ausgeseit oder als Vierstelle könnte normalerweise gut tun. Was war bis dein größten Job, aber was war bis dein Lieblingsjob, den du hast? Oder den dir hat? Okay, mein... Und Scheiße. Also den größten Job, den wir von Lorezent gedreht, den wir für 4 Wochen gedreht, das ist ein Pub für Telco, das ist ein Elektrikersbetrieb mit 500 Leuten in Lützeburg. Und du hast am eine Christtagsreklame gedreht, die auf der Tele im Moment lebt. Und da sind wir ganz stolz drauf, weil das ist echt Telesreklame, die lebt. Das war 3D, ich fand das nicht. Wie gesagt, ich bin dafür auf Tele. Und ja, das war schon ein großer Step für uns. Ich grüße auch den größten Budget, ja, du guckst auch den größten Budget. Okay, nice. An den kacksten, an den coolsten? Den kacksten muss auch nicht vor der Firma so mehr, so für war so, ja, so gut nicht geklappt hätte. So Tom, ich fange ja gleich mal schaffen und ich muss mir aber noch ein paar neue Kostüme und einen neuen Laptop kaufen. Ich meine, ich Pai kriegen. Man mat Accessjob vun der Spurcase kannst du bis zu 50% von dem echten Nettosalär gelehnt kreieren, fir die dufner schöne Kostümkafen zu goen. Ah, super. Und zu welchen Konditionen? Aber du musst überhaupt keine Zinse bezahlen und du kannst lieber 3 Monate lang zurück bezahlen. Ja, also könnte man am Anfang nur immer an der Cover und das am Anfang war die Erfahrung relativ cool. Es war eine Hochzeit, es war eine kongolesische Hochzeit. Ich weiß nicht, ob das eine kongolesische Hochzeit gesehen hat. Ja, ich weiß nicht, ob das ähnlich ist. Aber auf alle Fall war die kongolesische Hochzeit, also die Leute getanzt und es war mega cool. Ich habe einfach eine flotte Zeit. In Stonova zu sie nie gekommen. Das heißt, es war flott Noven und war noch viel Arbeit. Dann, ja, das ist schön in dem Video, das noch gemacht und alles. Und dann kannst du auch nie so. Ja, das also, war... Du hast sicher daraus gelernt, so, okay, genau. Genau. Für den ersten Produkt. Genau. Aber das sind so Sachen, die lehren den am Anfang. Was auch eben ein bisschen schön, das war ein mehr großes Projekt gekriegt, war ein mehr großes Klientel gekriegt, weil am Anfang das viel mehr wegfällt. Das ist am Anfang, bei denen ich habe in den letzten Jahren nie wirklich Probleme mit Klienten, die nicht bezahlt sind. Wo es aber so mit kleinen Sachen ist als Freelance, wo Leute ein bisschen da aber auch zu ihrem Viertel holen, wo sie da sehen, komm, den du. Ja. Ja, aber Scheiß, was sind, da muss nur laufen, also. Ja. Ja. Hast du groß die so nie von der Hochzeit? Ja. Ich will nicht so viel an Detail gehen, es war einfach nur eine unangenehme Situation von beiden Seiten. Ich kann vielleicht immer sagen, dass das Budget bis mit der Hochzeit gesprengt haben. Ja, genau, dann war nicht schmierig. Aber bon, wie gesagt, ich war damals 17 Jahre da, 18 Jahre, ich bin das gelernt. Ja. Hallo, das war richtig lukrativ, fand gut, also die Make gut lebt. Ja, also wie gesagt, weil ich den Step gemacht habe, eng Maderbestello dem Erik dem Zweiten als wirklich flot an net du kannst eben du kannst méi Erbecht unhhöllen an du auch méi Zeit fir no neue Erbecht ze sich ba méi op der anderen Seite kann immer sinn, dats der Bemol Manner gut geht an dann hängst du blöd an das eben dat wo hast du aber hast du Zeit fir he zu realisieren wie weit du schon brucht so wie geile dann von was den Traum, den du für 6 Jahre hast, lo wirklich Realität ist. So, hast du also die Momente, wo du so Step back holst und dann siehst, geil. So. Ja, also das auf Fische steht zu Hunden. Ich meine, weil oft für den immer mehr, eben zum Beispiel von die ganze Zeit, ich meine, schon immer probiert, hallo, mir große Projekt zu kriegen, dann ist aber auch wichtig für eins, du mal, ja, wie du siehst, eigentlich Notenzucht zu holen und zu sagen, okay, wow, das nicht schlecht. Ich meine, mein Job ist, weil ich stresse mich dann immer extrem an, da sonst mal, wow, guck deinen Job an, weißt du, kannst mal da platzen, so vielleicht nie FC kommen, etc. Und, genau. Ja. Weil ich kann mir vorstellen, dass es Gefahr gibt, dass es sehr einfach darauf verfällt,
bis de nächste Projekt an den Migros a weiterwursen an Mesuren an dann irgendwann dat x Jahr gemacht was vu du das einfach ein Spiel am Ufer also wie möchte war immer Spiel wie so gefallen und weil wirklich so nächste Projekt okay mehr Budget de Projekt an so tri Spaß gemacht immer kannst Punkt den bewursch nach Film allein geschafft wo einfach war denk abisch das wirklich so weißt du, wie in der Witsche commercial weißt dass du so Bier da bis im Kap und du weißt immer nicht mehr raus und du warst wirklich Momente wo ich komplett verzweifelt war lange war ja wo es lang war und da tun beloset den letzten 2 Jahre quasi nicht mehr war doch gut aus weil ich mengen lang hat schon Kind man für so lange der Spaß also fällt ja viel mehr einfach genau dann über Projekte die da vielleicht nicht gerade so Spaß machen die weil sie unhölle weil ja das den an den Klienten die Sachen noch immer geschnitten und so alles das ist mega viel ja aber wie gesagt hat schon Spaß gemacht mit du Job immer noch realisiert lo haut Stars geht méi drum fir einfach viel a schnell Content rauszugeheie wie lo den allerscheinste Flor super flotte Video könnt immer gut dun wie wann recht 2 Main no könnt okay wann den Tomorrowland after Movie was da könnte fleisch nach gut dun wann net lo interessiert der Tisch ja genau ja mit das war findest du doch effektiv wie du gerade siehst dass man gerade in einer Zeit lebe wo so krasse Medienüberfluss hast das an so schnell lebisch dass kann jetzt selber bei Dinge Video zu Haut get released und dann an den nächsten Stunde geht schon ist 1 Milliard neue Sache released sodass dein Video für den du da so viel mehr gehen weil es ein bisschen inner geht vielleicht das absolut das natürlich extrem schön weil du musst ja umfangen immer ein bisschen eng Ardœuvre pro Video wo es extrem viel mehr ist und das ist ein Zeitalter wo man gerade rasteuern wo man von der ganzen schon nicht so den kreativen Aspekt Zeit geht mehr man Influence wie du nach Business ist gut ist dauernd gebucht braucht neue Video nee natürlich wenn mir probieren als gerade eine Direktionsbewegung mal weg will heich qualitativ Videoen will net sinn den schnell je bis TikTok rausgeht dafür gi andere Social Media Agencies wir wollen als positionieren dass der bei könnt für heich qualitativ Videoen da muss net immer eng Werbung sind die du nur am Kino gewiese dat soll erwerb bis qualitatives Ich weiß auch nicht ob es so gut für dein Business eventuell okay, weißt du, zum Beispiel also für einfach zum Beispiel Musikvideo und so weiter weißt du, so Rapper oder Musiker mittlerweile einfach mega demotiviert für geil Kunst zu machen weil sie gar nicht mehr relevant ist weil es so viel geht dass es gar keinen Unterschied mehr möchte ob es da wirklich mega ist für du den Kunst zu weisen oder ob es einfach eine Scheiße möchte in den TikTok dran machen muss und dann für den zwei mir dann nach die wann zu lufen in den großen Künstler Schweiz also das nach mein Müll weil die Video rausbrucht an der Frequenz von der Qualität hier ist korrekt also das ist einfach mega das sind 40 Stand für freier weil das vielleicht Budget von einem richtigen Film wo dann Haut Musikvideo rausbrucht kannst du auch mal deinen iPhone effektiv über Qualität Musikvideoen produzieren mir auch für Musik selber so das jeder bringt so viele Lieder raus mittlerweile Ding ist schwer Lyrical Lemonade weißt du der Cole Bennett oder Cole Bennett genau aus hier findest du auch fu absolut also das ist schon eine Aspiration war ich hatte am Anfang jung weil ich immer mein Drama ist immer den DJ zu lesen an den zu filmen wo den nicht geklappt nach DJ Nossi Philipp kannst du mir gefallen man tank von nur Fahrt Maschine wie ein Feuer dann kein Schofer gebrauchen dein Taxichofer und sowieso aus dein Auto dann nicht bei AXA versichert ja vom Schofer war mal an der Autoassurance von AXA aus den Joker Taxi mal dran wo du 3-mal am Jahr kannst rufen an der checken sie dir ein Taxi wann du nämlich am Zustand passt zu fuhren das war gut zu wissen dass du sind mal 3 Kollegen okay? Aber das ist ganz schlimm weil den Kollegen die können noch mal am Taxi matt fuhren und die gehen dann bei sich daheim aufgesagt cool
Ja, das ist ein Hobby. Ich will nicht Fehler und Reklam. Ja, der Fall muss ich ja, am Anfang war ich immer ein DJ-Film, das war für mich so okay, oder in den Sportler. Aber da sind ich bei mir an die kommerziell Schienen gegangen, weil halt letzte Woche einfach und nicht so die Möglichkeit nicht. Ja, ich probiere auch immer mich zu informieren. Zum Beispiel habe ich einen Kollegen, den zu LA wohnt, an der noch Musikvideo mischt, ganz groß, sogar als Producer nicht. Fabian, ich war hier eben zweimal besichern und habe geguckt, wie es geht. Und das geht aber immer ein bisschen so, wie soll ich so, neue Ideen etc. Weil du hast eine ganz andere Welt. Also, ja, das ja, geht. Aber welchen Sinn? Erstens, was mir da gut gefällt, dass ein Esprit und die Leute, das alles ist machbar. Wenn du siehst, okay, ich will das machen, das nicht, nee, das geht nicht, das ist da, wie machen wir das? Wie stellen wir uns, dass es klappt? An den Esprit, den habe ich am Anfang schon immer mein Leben lang gehabt, wo ich am Anfang immer war, nicht, das geht nicht, aber komm mal von der Weg, für das hinzukriegen. Und das gefällt mir, du hast gut. Plus, du sitzt am Anfang neben all das Starren, also du, alle Menschen ein bisschen da in der Weg, das Tisch sich ganz kurz. Und ja. Wie war der Fuß-Star, den du je getroffen hast? Der Fuß-Star? Wenn man nur die Followers so, aber dann also das letzte, wo ich zu LA war ich auf einem Fotoshoot mit Kim Kardashian. Wirklich? Ja. Krass. Also dem Fabian sein Fotoshoot. Das war ziemlich schwarz. Nee, und ich habe ganz kurz gesehen, wir waren da. Ich meine, das ist schwer zu toppen. So ja, also das ist nicht für mich persönlich, den Star, den ich unbedingt gesehen habe. Es fällt mir gerade an, weil ich damals eben da war und ja, war schon impressionant von der Equipe und weil das ganz für dich emotional? Ja, also emotional. Also persönlich, also bei mir hat ja auch keine emotionale Verbindung dazu. Ja, also nee, nicht hart, pardon, das ich meine, mein Vorhaus war drüber gekommen. Für dich persönlich, so wen anders da hast du getroffen? Wen? Also, geht doch nicht um die Kim. Ich verstehe, wie du drüber kommst. Emotionale Verbindung. Nee, ich verstehe. Ein anderes Star, den ich Kim Kardashian von weitem gesehen hast. Ja, ich war nicht weit, ich war 1,5 Meter, ich war wirklich nee, also du hast eigentlich gesehen, den du selber abgerät, so sofort. Du sind nicht gerade nicht viel berät. DJ Nossi. Ja, also gute Kollege, auf alle Fall. Impressioniert mich immer rum, wenn er auflädt. Vielleicht fällt man noch mich später an. Okay, wenn wir schon beim Thema Musik sind, willst du kurz eine Denkfunktion bei Ultraschall-Kollektiv? Ja. So. Verstehen du sicher, ob das war ab? Und das war Nee, ja, also ich bin am Anfang ein bisschen der Kreativen, eben durch auch meine Funktion bei HB Films, sind ich am Anfang immer ein bisschen neben dem Grafiker, dem Chris Rossi, sind mir am Anfang ein bisschen die immer ein bisschen so den vielen Look von unseren Events, ja, die ein bisschen dezidieren, plus ging auch ein bisschen mein Input, ja, wenn Ex-Mal sollen buchen, eben weil ich auch DJ sind und mich Musik ganz viel interessiert an, ja, dann lehne ich eben noch eins da ab von eben nach. Du als DJ schon mal? Ich ist ein Huf. Ja, Huf. Für HB. Ja, also das kann am Anfang von, ja, vom Anfang vom Scott, Kirche auch schon high war, den nennt mich immer Huf und, ja, den Huf, ich will Spitz nehmen und dann wie ich, am Anfang, ich mit dem DJ so gefangen und das war ein Witz, also für mich, ich habe das nicht mehr gemacht, weil wir hatten immer Partien und dann nie in die Musik gemacht, und dann war ich so, boah, das ist einfach mehr cool, hier zu haben, den ablädt, wie du nimm den Playlist laufen zu lassen. Und ja, das war dann eigentlich von der Soiree, und dann war Scott, ja, für wann ist das nicht Huf? Und dann war ich so, okay, let's do it, Huf. Wie gesagt, das auch immer so, wo die Menschen nicht wissen, wir schätzen nicht aus, wie gesagt, schön einfach beigehalten. Aber warst du von Anfang an dabei bei Ultraschall? Bei Ultraschall,
ich hoffe soll der Trisch ich meine de Louis mich also dat ganz kennt ihr vom Louis Lochette also hin dat ganz an Liwe gerufen an hin aus der Ohrreisen Big Boss zu so me hin do ja hun mech am Ufang so war dat gefrot mat eng anderer Person die nemi dabei ist ja fir dat unzefänken an de Chris Rossi idee war auch dabei an sie zwee sind am Anfang die Idee am Ufang haben de Louis an de Chris an ja ich war schon am von Ufang dabei mehr awer eng bësse méi so passiv roll ja Jannik aber noch dabei Jannik den dabei ja, ja. Also ich kann auch de ganze Komitee so also das den Louis de Chris Rossi den Julian Lessel de Jannik Jander das de Kipp wie man grad funktionieren aber wie man ganz gut auch funktionieren Jannik also gut ja Dich wie oft mat du Event tankt bëssen davon auf wie man wie man locht wie man gesinn also mir si okay Loa den Lo seng 2 Datummer seng 2 Datummer huet wir gucken ja dann vom bisschen so spontan immer pro 6 Main kiwech so ausläuse Pontfestival den eben immer den echte Weekend am September von Spedieren der bis mir groß ass wo man dann eben schon bis mir frei gucken filmst du dann noch immer du Mo van hun Jore mal gefilmt loebe weil Jo opleen ass dat hans mich schwerstoffe hun scheinst du also ja aber mir si am Fu opgedeet dats den Erik mat der eich dafir Events dat hinne doch viel Erfahrung mat die Events doch rich gut an hunn hat Steve den am vu méi die gräser Commercials ja so als dat op ja okay an da kommen zu VR-Land. Wie was op der Idee kom weil du fan der was wirklich wer frei bei so, weil das ja auch du in Europa packt am Kopf erklären wartet genau war oder wat Konzept war oder aus Irland war von einfach so dass ich gesinn okay die Technologie gödet lo hat hier neuen Headset rausbrucht du op de Bandwagen muss irgendwie opspannen dat huet Potenzial das noch enke probiert ich war blown away du bei en senger Mall probiert iwwer so Liefdrop gefu da sind iwwer so Holzbret gang ich war ganz so op se Tower ge an ech sie ball salver gefallen weil et war einfach so realistisch so krass Dat war als Number 1 Attraction am Fong Well du sech wären opgedeet, dats ma engerseits so Events gemacht hun der Tfir hunn is geschriwen an der immer hunnergang hoe fir hier Company Party oder fir d Event als een Setup gemacht kunnte Leiit oder an der Baletoile kun méwen eng da probieren. Ha wo nach an anderen Deel, wo man eben richtig Virtual Reality Experiences developéiert hunn an ja dat noch dat vu man no für le ministère de la grande famille et de la grande région war die Ministerien zu summen sind mit die Henken zu summen wir waren für de ministère de la grande région hatten sie als gefrot für virtuelle Balancefloch war Lützeburg zu machen an Großregion für da dem am Europapark zu präsentieren wo dann do le jour de la grande région war krass ja an ja dat war ganz flotte Projekt vun en stressvolle Projekt als wegen lewen ja mir hunn awer zum Schluss sekrut Brill un aber dann iwwer Land geflühen genau also mir hat am Fong en en originale Balancekurfkaf dem soll en Konstruktion gehangen hunn bis wie Luten henken an dann hunn den ebe so li an der Luft Leiit kunnte rakommen de Brill undoen an dann de Ball natürlich auch do wo sie nu gepackt hun an den hun sie drinnner Lützeburg Metz immer klein Deler gesinn wen huet dat wen huet dat programmiert dat war Studio mat dem ze summmer geschafft hunn ja war dat lukrativ de ganze Projekt sech hat schon lukrativ solle se Mün als gelöscht dat dat war sinn net gut gelöscht mir wollten am Anfang einer Pist goen, dass man am Anfang alles mat 3D-Kamera filmen. Okay. Dass man Drohnen iwwer stiert fleie losen an dann eben Filme mat enger Drohnen en 360-Grad-Kamera. Me wie man du am gange waren an Ausstellung gefrot fir dummer enger Drohnen ze filme, weil dat war so en Dingens den hat
15 Kilo der aufgefallen weil der wäre gestorben das heißt, du müsste mal eben überall aufholen und das war mega kompliziert Zeit ist das wäsch gerannt und dann hast du dezidiert das aufzubrechen und eben alles 3D zu developieren ja. Aber wie stehst du lo dazu weil ich fand tut schon immer nicht richtig so durchgesagt nee tut sich schon immer nicht durchgesagt und wie soll so wie nennen das Derivé von also tut sich schon daraus ein bisschen artificial echt augmented reality augmented reality hat sich daraus entstanden wo ich aber meinen hat ein riesiges Potenzial am nächsten Jahren ja der Tisch Virtual Reality so wird ja wie existiert man Brill sind schon nämlich ganz sicher ob die besten Zukunft hat Geo so Studios wo du kannst da Call of Duty so spielen zuletzt zu mir an dat vor eng Idee die man hatten zu machen mir ist sie wirklich also du holst das von nicht gemacht weil dat war von genau für Covid an den no also dat war ja ich gesinn immer rum also die am Anfang eng Franchise vun eng amerikanischer Bord ja die dann eben ganz Konzept schon liefert etc an schmengen dat lebt aber gut wie gesot für dat fix flott zu machen brauchst du schon so einen Gigant an den Grund für das ja wie gesagt du dann Zukunft von AR oder von VR ja also AR definitiv ich meine schon dass Google Glasses vielleicht wissen sie frei waren definitiv wird ins Dreck kommen Fleisch also wahrscheinlich in einer anderen Form das ein Linsen ist mir dass du aber kannst der Content direkt für und dann projizieren ich meine wie du schon am Handy Kind Tasi projizieren dass du nur ist und da geht interessant weil dann hast du ja für den Mann ein ganz neue Werbefläche du kannst konzipieren also ja die Stadt sind so die offensichtlichen Use Cases dafür für augmented reality so viel Frage wirst du als normal du sagst direkt mein Nummer ja also gesagt ja das ist auch wir probieren den Internet immer mehr wie soll ich so nobel als Kräne ich fängt gefangen das immer Computer du kriegst man den Internet an Tasche am Smartphone und ja also next step was dass man am Anfang muss als bewegen für Internet zuzugreifen natürlich das ich gesehen effektiv auch effektiv der Use Case dass du direkt Informationen von den Gegenüber so okay wie hat ich so hat schafft du und du interessiert sich für die Sachen ja und da gehen nach viel weit so in den fängt man einen Metaverse zu denken dass dann alle vielleicht in einer Welt für sind so schön dass du dann den Kleider kannst kaufen die den anderen gesagt mit das Virtual Reality ne so nee das ist aber echt augmented reality Metaverse oder virtual wie meinst du Meta VR so das ist ja eine andere Welt wo du da denkst ja bis diese kommt ja also schätze nicht von der Haut da also ja der Moment das Metaverse klar nach Virtual Reality also das ja du was sagst du noch so ich denke man immer so einfach weil ich schon pur mal probiert oder schon zu Dubai ob so einer so Achterbahnen da kriegst du auch viel so den Virtual Reality Brillen und da was fährst du durch so Dschungel also weißt du warst wirklich auf der Achterbahn mit du hast auch die Brillen und ich fand immer persönlich immer geil und ich fand das Beste so wie ich kann so vergleichen wie ich klang weil so mit Playstation spielen und so und ich meine da fand so sich irgendwie cool weiterentwickelt dass die Jungen dann noch benutzen werden so weil zur Schule kommen und dann sich dort treffen irgendwie an einer Wald und dann mit dem Brill zum Beispiel Fortnite spielen das eben dafür schmengen dass das den Brill wie man lo kennen es geht immer darüber hin dass mir klein geht dass eben bis zu no vielleicht eben eine normale Brille ist mich hat ja schon wo sie den Asian Hand die Seite den Hand so geil schon davon so cool schon das noch so underrated du hast ja echt dann noch entertainment ich mich nämlich für dich gefreut kennt nicht doch Zukunft für so Sport oder sogar Sportloisier also einfach so Freizeitsport zu Doranerlei wenn du zu Bemol bist du willst joggen gehen du baust das kalt das Scheiß und dann Dinger mit dem VR kennst einfach so
war geil durch den Dschungel wissen mit den Kollegen laufen ja. Spaß wissen du kann Scheiß bestimmt schon ja und du hast eben AI Artificial Intelligence weil du könnt an klar wenn du siehst den Dschungel laufen AI der rechnet dann pro Minute ich weiß 10 verschiedene Versionen von einem Dschungel an dann ob immer wo ganz interessant geht weil du brauchst nämlich in den Designer 3D die Flopper den möchtest ja dann fungiert alles rächend an ja das vielleicht schon ein bisschen zu weit mit das aber eine Direktion wo für alle mehr als kreativ ist so ist scary oder auch bei Konzernen wann du einfach so das ist auch eine mega Nische dass du so filmst dass der nur kannst Virtual Reality der Konzert Mod streamen oder bist du dabei ohne dabei zu sehen. Ja das war aber also das Goof auch viel probiert mir das irgendwie nie kommen weil am Anfang das letzte Spiel so bei einem Konzert also wahrscheinlich leidet gucken dann mehr aber richtig Durchbruch wird nie ja weil dann wäre okay also ich verstehe noch dass es zu den Live-Feeling nicht rüberbringt ja. Da kennen wir Potenzial kennst du Konzertdienst 10.000 Leute kannst verkaufen 10 Millionen Leute verkaufen. Ja, wir sind im Atelier Demo proposieren für den Robbie Williams Konzert. Gehst du gucken? Gehst du filmen? Nein, ich kann nicht gucken. Du musst Robbie Williams Anfang, dass so passend kommt, weil perfekte Christchurch-Kado für die Eltern noch dabei, weil ich meine Robbie Williams Fan, ja. Anders Paul, dann halten wir ob du rüber schwarze ich mal gleich gerne überlöscht dasselbe beim Sport wäre so cool wissen wann du kein so VR also wann Genre LeBron James oder so gave sing Sicht gave gefilmt gehen und dann kannst du VR so einfach LeBron James sehen wie cool wäre das ja das geht ganz weit also ja auf alle Fall also ich meine eines Tages wie weiß das frisst du dich da drauf ja ich bin ein realitätsneuer Mensch ich lebe ein Leben lo auf dieser Welt wie man so hun wie lo an einem Metaverse oder so wie auch immer das sind ja schon nicht cool ja naja mich mal ein bisschen Angst mehr ja das ist einfach du wo mir hier steuern und gibt keinen Grund für also werde man so weitergehen du kränkst Leute wie du hast das weil doch viel gefällt also ich wollte so ein aber heute ja ich kann mich ein Körper bematleden. Ja. Oh. Okay, ja. Ich am Anfang mir gesehen, aber ein bisschen Zukunft so ähnlich. Ja. Ein bisschen kritisch, aber wahrscheinlich wird keinen auch werden da was. Ja, ich meine, das ist gut, dass für viele Leute, die eben nicht so das perfekt leben, was sie so, also ich gebe schon so, dass wir ziemlich zufrieden sind so am Leben und dem, was wir machen. Und genau auch Leute, die da könnten viel cool leben, nur wenn sie irgendwie eine andere Welt geben. Ah ja. Also 100%. Ich meine, wie gesagt, wie ich so mit Artificial Intelligence kannst du dir unbegrenzte Welt konzipieren. Du kannst, ich meine, ja, eigentlich eine ganz neue Welt. Also Escape from Reality. Aber wie Matrix, der Film, weißt du? Ja. Das einfach just so. Ja. Vielleicht gibt es viele Leute das Tolle. Ich meine nicht, aber vielleicht ja, ich mir doch. Und wie findest du Reisen? Du hast ja nur an der Lasche gesehen, so ziemlich viel gereist. Wo warst du? In Indien? Ja, also. Ja, Reisen ist ein großen Teil von dem, was ich so ein bisschen noch brauche. Ich meine, Lützeburg ganz gern, aber ich nehme auch ganz gern fort. Und wie ich besucht, und es stand Möglichkeit tun, mit einem zu reisen, den etwas möchte und kann auch dabei dokumentieren. Das ist für mich besser geht es nicht. Das heißt, ja, ich war eben zu angefangen, ich muss Credits zu RTL gehen, weil ich habe schon ein paar Projekte realisiert, wo sie da eben ein bisschen mit finanziert tun, wo ich dann, war Schweden, Lappland, wo ich schon Raphael Fiege war, wo ich mit Debbie an Indien war, ich war mit den zwei Künstlern, Daniel McLeod, Raphael Gind am Kap Vert, während 2 Wochen. An de Belo nach Rezent am Scott Kirsch zu Dubai. Doch für RTL gefilmt. Ja. Wirklich? Ja. Krass. Ich hatte nicht gedacht, dass RTL so etwas gibt.
war auch noch nicht so klar wie zum Beispiel beim Debbie oder so. Es war natürlich Krypto-Boxe, sie vielleicht keine zwei Themen, die RTL mega geweist. Ja, Promi-Dinge so. Weil ich auch die ganze Bitcoin-Geschichte ja auch ein bisschen so. Schön. Ja. Ja, nee, sind das aber dünn. Weil das könnt am Januar. Okay. Das könnt. Der kann normalerweise an Januar. Ja, okay. Nee, es gibt auch eine flotte Reportage, ich meine, auch viele Leute in der Tat vielleicht gucken, interessieren sich. Zumal ist, weil ja auch gut ausgegangen, also ich meine. Philipp geht aber fertig, mal sehen, Philipp. Stimmt, du musst Karate. Ja, Boxen, ich weiß nicht, ich gebe so Karate einfach mal. Also, ich gebe mal das Face schlagen. Ja, das ist eine andere Sache. Weil Karate hast du doch mit den Hand. Ja, Hand auf Face. Hand auf Face. Ich meine, los gekallt. Show, Match, oder ne, richtige Match. Mir wusste ja schon immer, da guckt irgendwie so Box-Event. Ich gehe genug dazu, die gibt es machen. Wir schon 3 potenziell Kampf. Ja. Denke, Bruce, von Tonach. Okay. Ja. Da wäre ein Zwerner Rapper Sixo und CDS, ich weiß nicht, ob du kennst. Nee, ja, ich dachte, die waren noch. Und dann eben Scott. Mich muss man organisieren. Ja, ey, go for it. Weil gibt's noch mal, Mann. Kennt der Bruder? Ich komme filmen. Nee, also ich meine, bei Rappers ja immer so ein bisschen klar, so Beef, Kampf. Also ich gebe gerne so, man 6 Main durchholen, also wir Boxen trainieren. Sehr witzig. Ja, zum Beispiel das Scott hat wirklich sehr gut. Ja, und hat wirklich sehr durchgezogen, wir waren alle gut erstaunt, weil wir waren ja ein ganz so gut ich verleihen. Ja, es war ein bisschen also das kannst du schon rauskommen oder nicht gewesen mehr wo sich ob da Präsentation wo sich wie nennen das wo sich dann da gucken oder eben sein Gegner ein bisschen Trashtalk gemacht das Gott war wo du gefangen waren auch ein bisschen Freunde so die giffen gut Kur mit den sein Gegner war so ja also für so Jean-Stunden hat sein ganz Land mal brucht so gestellt so überpussig so an du war mir alle gut aber so okay also ich meine wenn er war 25 Leute ja okay ich hoffe los Gott ja der Not war komplett gewesen komplett geholt ja so besser also ich meine wir brauchen noch 2 so Politiker die du machen sorry Büttel Schneider ja ich kann Schneider sie so nach war mal nimi viel Zeit zu weil ich smart bricht malischen durch also mit ein bisschen Zeit okay mal ja also so dass ich bisschen haut net wees auf man Zeit sie weil ich beim Workshop sinn an ja ich mein wann da en rische Letzebäuer sieht gefällt dir Teil war ganz gut gespannt ein Riesingsversteht an zwar eng Riesingsversteht weil mein Bob den war Bäcker den hat Bäckerei Bock zu Gasbrech wären viele Joren an dat se Eisfle nimi so viel méi van das ältere Fäser die meescht Leute die an der Stadt gewohnt hunn dat war ein Begriff weil se Riesingsversteten die waren am ganze Land bekannt also du sind Leute vun überall hier kommen fir die Zissen an 2 Joer lang probiert den Ziverzege Fi ze weise wie der Riesingsversteten mcht an ja lo haut goffen se finaliséiert an die Stadt war dein Workshop den genau geil kleinsteck sie ganz gespannt und flüssischen de Jali ger mich Jali Wein oder Wein Succession wat is ja also den de Jali as de Jali neich mat mat also wo sech eng Riesingsversteet wann ass et Flech an dat Flech dat gëtt an den Abbezen dat techt Flech gët geschnitten a klein Deler an da gët Riesling vorbei geschott do fir den Pat Riesling eben den Numm an da geht eben
das Fleisch an den Frigo und das bleibt dann eben ja, für einen Tag am Frigo kommt raus und dann geht es eben gemacht. Wie Fleisch ist das? Ich kann nicht ganz Geheimrezept verraten. Als Gutfleisch, als Frischfleisch. Ja, also so kein Thomas Vegetarier. Gammelfleisch dafür, also wir können ja schon gerne die 2 Stecker holen, je nach... Ich will so ein von nicht viel Jelly aus. Oh, Jungs, die best. Okay, Ja, aber... ja, ist kritisch. Gut, was hat gemacht. Mhm. Der Bob hat das gewiesen. Ja, mein Bob hat schon gemacht. Also... Himmels gemacht. Mhm. Große Merci um den Boba. Merci, Boba. Boba Harvey. Nein, Boba. Merci, Boba. Das ist Boba. meine Mami. der BB. Und da eben noch leckerer Bock. Und, Geil. ja. Wie gesagt, weil... Ah, gut, dann von noch. Wann es schon matt könnt. Ich wollte schnell so, machst du nach Sport? Ja, also wie gesagt, wir waren jetzt zusammen am Sport und dem uns haben wir halt schon Triathlon gemacht. Triathlon, also die Menschen halt wissen vielleicht, dass Schwammen will laufen und Hast du bis auf Premier gemacht? ja. Okay. Ja. Schon eigentlich auch Premier eigentlich angefangen, für eigentlich so bei einer europäischen Kompetition zu kommen. Aber danach ist es einfach zu viel. Also ich muss all Tag schwammen, will oder laufen. Und, ja. Es ist ja ganz cool, dass ich gemacht habe. Ich meine, durch nach Haut kann ich noch viel schwammen und halte mich fit. Aber zeitlich opfern, dass du für Respekt und dich, dass du immer dein... Ich meine, ohne mehr. Ah, wirklich? Nein. Ja, schon durch, dass dein Profilfoto ist, man. Ja, die ist ist noch da. gar Das ist noch Profil. Ich trainiere nur noch halt so. Ja. Wir nehmen noch für ein Trainingspaket zu kommen. Das war exzellent, oder? Also, Ja, gut. ich bin da vom Weg. Groß, merci. Ja, wirklich gut. Okay, top. Nächstes Jahr kommen wir da Mod, die machen. Ja. Hm? Ja, das ist so sicher Hunde schon viel gemeldet für den nächsten. Muss mal gucken. Vielleicht geht das ein neues Business. Aber wie Wie möchte- versteht Wie möchte ich Uhren, dass das so rund um dem Dich könnte? mal das ist am Anfang einfach ja noch steckt dich was zu droppen ist mit den Jelly müsste am Anfang recht ganz zum Schluss dran natürlich sie geback der Tracings versteht geht an den Uwen am Dege am Fleisch dran an da wann sie rausgehen muss an der Frigo gehen bis Carlos und da müsste warmen Jelly dran und der brät sich da ein bisschen ausbannen und ja Ich würde dir mal hinstellen, das war nur E-Mol. Dat war emol an 2 Joer gebraucht wie ich motiviert hat fir dat ze machen, weil ja 2004 opgehalten mat der Bäckerei. Götze 2 Jahre als Pandemarie zu Gasbrisch ja. Ich meine, Kritten, Oberweise und dann mehr, wenn sie der Teil gesehen Konkurrenz. Witzigerweise mein Bob den huet seg Mecherprüfung mam Piet Oberweis gemacht, den der no Oberweis gegrünnt huet. Ja, Dat okay, waren sie Kollegen immer also fand relativ cool. Okay. Ja. Okay, nice. So was zu den Gölle froh kommen. Ich meine, so ist mal ein bisschen alles durch. Oder müsste so eine absolute Ja, Hammer aber nicht schwarz. Themen mit Fogis. Das ist halt dann auch auf der Zunge brennt. Ja, am Anfang war lo Riesings versteht. Sech schon mal lo am Thema vun der Riesings versteht sinn. Wär Mengele froh wär Mengele froh wéiviel oder nee wat wéiviel Fleisch kann de 24 Riesings verstete man. Okay, quasi. Das ist ein Regle de Tri. Ja, ich gebe so. Ja, man, weil das. Bei mir Hula 24 Riesings verstete gemacht. Ich weiß nicht. War dann geil, der hat mir eigentlich verkauft. Ja. Ich- Merci, Boba. Ich meine, das ist eigentlich froh, die sogar stellen. Oder? Ja. Ich meine, Du ich weißt will. die richtige Antwort auf der Tisch. Ja. Weißt du? Ja. Willst du so ein? Da kann man piepsen. Ich gehe so ein. Ich so. Wir piepsen das immer. Ja. Wen hast du mir noch drin? Okay. Okay. Also ein Tom aus Minute. Ja. Weil das. Wie? Wie was hast du? Wen aus Minute? Du bist mir nur Also, wenn. Ah, ich hab gesagt. Nee, du so.
Okay, ja, das ist schon gut. Du musst alles piepsen. Ja. Ja. Okay, gut. Außer ich hatte etwas mehr habe Films technisch gesagt. Nee. Ja, hast du da gut? Ja, die ist gut. Okay. Ja. Die ganze Sequenz, das ist noch Pieps, Piep, mehr war das ja. egal. Und dann wäre es besser gewesen, hätte ich gesagt, wie viel Fleisch das und dann wie viele Party Rieslingen. Nein, das ist gut. Ja, okay. Das ist ganz kompliziert. Okay. Dann habe ich Podcast um Party Riesling. Ja, Mann. Ja. Ich bin jetzt das nächste Event, wo ich kann kommen. Der nächste Event von Ultraschall. Podcast kann ich am Januar. Ja, das ist mir, ja, bei mir hatte ich eben das mit Klangkarussell. Und wir werden ein Event an der Rockhall haben, wo wir am Anfang die 4 Programmation von Steve Aoki machen. Das ist Steve Aoki, großen DJ, den ich belodo ja auftreten können, wir machen DJs für drin. Okay. Dann kriegen wir bis am Atelier, ich weiß nicht genau den Datum, an ja, zur Saison, die planen wir am Anfang Lorech, du fängst es ja. Okay. Ja, was kann ich gewonnen? Kann ich einen Rieslings-Backstage gewonnen? Das wäre am Anfang wirklich cool gewesen, mir Rieslings versteht, die Hallen sich leider. Ja. Du musst Bob bei der Nachbarn machen. Ja, ja. Aber, ja, wir machen am Anfang im Moment ein T-Shirt mit einem lützburgischen Künstler, dem Alain Welter. Wie mir? Also mir schätzen immer mir, an dem sich habe Film so. Okay. Also, ja, weil wir hatten im Alain, war ich mit Team zu Lissabon, wie hier in Do eben eine Kunstwerk gemacht hat für die Staatsvisite. Und für sich zu revanchieren, weil hier so okay, dann meine ich dir ein T-Shirt design, an den also gerade noch mache. Okay, cool, so dann eigentlich so ein bisschen Gas geben. Und da kriege ich den T-Shirt zu gewonnen. Und attendant, falls noch nicht fertig wäre, habe ich ein wunderschönes Snapback. Okay. Die morgen eigentlich mal gelöst, die ich naiv in der T-Shirt gebe ein Snapback kriegen, und da, wenn ich will, kann ich den T-Shirt umwechseln, wenn nicht, kann ich noch Snapback halten. Da sind dann nie los. Ja. Ich war Logo gesehen. Ich war an der Skivakanz und da sind ich Uhren, ich hatte da eigentlich ein Foto geschickt, ich bin mir nicht mehr sicher. Sind ich Uhren aus dem Lift geklommen, ganz oben im Hexeberg, dann sind ich dort, wo so HW-Film zu Logo. Also, welches Skigebiet? Das war mal nicht ich, das war, ich weiß mal nicht mehr, wie tächt. Ja, das war random. Ja, ja, das war eine Zeit, das muss am Anfang, ich überall hier gemacht, wo ich immer Kunden für ja, Visibilität an zu Mutterberg oder so. Das ist ein Heuer, wo gehen, den das war nicht Österreich. Okay. Stubaital. Stubaital, ja. Ja. Weil mein Bruder doch zu Innsbruck studiert, das ist gar gut, wenn es mir oder wenn es dir so, hä? Das war immer komisch. Das ist auch heilig. Gut, ja. Geil. Ja, weil ich es kann so einfach am Generellen, ich merke es hier ein bisschen als junger Entrepreneur, den einen anderen Weg gegangen ist, an ja, für all die Leute, die das hier gerade gucken, an sich froh, eine Idee haben, soll ich es machen, soll ich es nicht machen, ich meine, jetzt sind immer viel Angst dabei. Mehr für allem, wenn ich jung ist, hört ihr noch Zeit, hört ihr noch nicht alle die anderen Kontranten, die vielleicht zu einem späten Zeitpunkt haben, der Tisch soll ich wirklich probieren durchzuziehen, wenn er wirklich Spaß möchte und sich nicht niederkriegen lassen, weil ich meine, am Anfang 4 Jahre gefangen und waren noch viele Leute da, die mich belacht haben und sagten, oh, guck da nun so ein kleines Video und das geht nicht, das ist vielleicht ein bisschen Mentalität als zu Lützeburg. Aber ich fand, du sollst immer das machen, was du gerne hast. Und das ist auch nicht so einfach, wenn du jung bist und du willst mit der Firma gründen, das hat auch, ich hatte die Chance, dass ich da meinen Papa hatte, dem ich da viel geholfen hat, aber eben, ja, wenn du dich befroren hast, wie du deine Firma sollst, ja, willst gründen, kannst du immer bei schon mal den Commerz froh gehen und, ja, oder kannst du mir also auch mehr schreiben, mir ist egal, also ich helfe wirklich jungen Entrepreneuren, ich finde das mega, alle Menschen, die es möchten, wenn du jung bist, und ja, ich hoffe, dass der noch viel mehr wird gehen. Cool, aber gibt es auch noch irgendwie so etwas mehr Spezifisches, irgendwie so Tipps, die du hast? So, du hast gesagt, so, ja, für dich zu, Frau, und erst Dinge schickst. Das ist schwer am Anfang, weißt du, wenn du da kein Renommee hast. Weißt du, so Sachen, du hast gelernt, das bist mir spezifisch Sachen. Ja, was wichtig ist, dass ich meine, am Anfang habe ich viele Sachen gemacht für wenig Geld. Das ist auch wichtig. Ich will nicht immer zu groß gesehen am Anfang. Ich meine, ich schon 3-4 Jahre gemacht, bis ich mal recht bewusst gesehen okay, das ist wirklich etwas, was ich
kann vielleicht op long Dure weg stöcht sein an ja das vielleicht wichtig am Anfang nicht über Ziele rauszuscheißen nicht mega Budget zu frohen an ja diese Nummer bauen ja genau Nummer mal denke da längs bis für nicht zu machen also schon nur viel Beispiele wo ich es vielleicht für welche kleine Preis gemacht und dann nur den Reward war riesig an ja apart von dem immer freundlich sind respektvoll Connections also Typ auch geholfen wie ich alles abgebaut tun wie ich viel aber bist mir outgoing sinn an du muss wenn du findst viel Projekt noch von den was ja viel muss merci geil that's it tschüss